Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Thaddeus lässt sich von SpongeBob und Patrick belabern und zeltet mit ihnen vor SpongeBobs Haus. In der Folge ist außerdem das legendäre Lagerfeuerlied entstanden. Als Thaddeus dann aber anfängt mit seiner Klarinette zu spielen, warnte SpongeBob ihn, denn so locke er die Seebären an. Als Thaddeus dann die ganze Checkliste abarbeitet, um Seebären anzulocken, nur um zu beweisen, dass es die gar nicht gibt, wird er komplett von genau diesem Seebären auseinandergenommen. Zum Glück war das aber nur ein Seebär und kein Seerhinoceros. Dieser wird nämlich von Seebären angelockt. Naja, was soll ich sagen? Thaddeus wird daraufhin nochmal auseinandergenommen. A-Tier.